Monsieur Thomas Vonnesch, bonjour. Vous êtes le directeur du portfolio management du fonds La Foncière. Nous sommes ici au troisième étage d'un chantier que vous connaissez bien, rue de Lyon 77, un chantier de longue haleine qui arrive à son terme. Et nous pensions que c'était un lieu très approprié pour vous permettre de présenter les résultats 2018-2019. Alors, comment se présentent ces résultats ? Also zuerst möchte ich festhalten, dass es sich um das 65. Geschäftsjahr von der Foncière handelt. Wir haben ein sehr gutes Ergebnis. Das Geschäftsjahr hat sich gut abgeschlossen. Wir haben einen Börsenkurs von 121,20 Franken gegen 106,40 Franken am Anfang. Wir haben eine Dividende, die von 2,15 Franken auf 2,17 Franken steigt. Im Laufe des Jahres haben wir eine außerordentliche Dividende von 1,14 Franken pro Anteilschein ausgezahlt. Das Gesamte reflektiert sich in einer Performance von 17,4%. Wenn man das auf 3 Jahre rechnet, liegen wir bei 24% und über 10 Jahre bei 126%. Das Geschäftsvermögen, das Bruttovermögen, liegt heute bei 1 Milliarde 480 Millionen und das Nettovermögen bei 1 Milliarde 62 Millionen. Et un indicateur très prisé des investisseurs, c'est le taux de vacances. Pouvez-vous nous en dire un peu plus à ce sujet? Leerstandsziffern, da merkt man einerseits in der Schweiz, dass sich die immer vergrößert. Man hat heute vermehrt Wohnungen auf dem Markt, kommen Schwierigkeiten, die man kennt. In der Schweiz ist sie heute bei 1,66%. Im Kanton Waadt sind es 1,1%, in der Stadt Genf, Kanton Genf 0,54%. Bei unserem Portfolio sind wir heute gemessen an den Mietzinseinnahmen bei 0,7%. Wenn man das auf Anzahl von den Objekten zurückführt, sind das 11 Wohnungen oder umgesetzt 0,2% auf 4233 Wohnungen gerechnet. Et ces résultats très bons, où est-ce qu'on peut les trouver? Est-ce que les investisseurs peuvent les trouver quelque part? Interessierte können die auf unserer Homepage online mit den zugehörenden und notwendigen Kommentaren lesen oder den ganzen Geschäftsbericht abladen. Wenn jemand ihn als Print haben will, dann soll er uns ein Mail auf info@lafoncière.ch senden. Alors, comment se présente l'avenir pour La Foncière? Die Zukunft für die Foncière sieht sehr gut aus. Die Nachhaltigkeit der Resultate der La Foncière ist zurückzuführen auf eine konsequente Umsetzung der Anlagestrategie. Eine Anlagestrategie, die einerseits darin besteht, dass wir hauptsächlich in Wohnliegenschaften in guten Lagen, in den Zentren der Suisse romande investieren, mit Fokus auf die Genfersee Region. Andererseits trimmen wir unsere Wohnungen im Fall von Mutationen fit trimmen, dass sie den Ansprüchen einer modernen urbanen Mieterschaft gerecht werden. Einerseits durch die Wahl der Materialien und andererseits, dass neue Mieter auch von Services profitieren können. Andererseits werden unsere Mietzinseinnahmen auch davon profitieren von Projekten, die wir beendet haben, notamment eine Gebäudeaufstockung im Place de la Navigation in Genf, 16 neue Wohnungen mit einem zusätzlichen Mietzinsvolumen von ca. 390'000 Franken. Andererseits von Gebäuden wie hier Lyon 75, 77, die auch dazu beitragen werden. Andererseits haben wir verschiedene Projekte in der Pipeline. Einerseits Projekte, die dort drin bestehen, klassische Nutzungsreserven zu realisieren. Und andererseits haben wir ein grosses Projekt, Rive Droite in Genf. Da reden wir von über 200 Wohnungen, Hotel-Geschäftsflächen. Das Gesamte wird finanziert durch eine Kapitalerhöhung, die wir angekündigt haben. Wir reden von 100 Millionen, die dazu dienen, das zu finanzieren und die Hypothekarbelastung zu senken. Und das ist erst die zweite Kapitalerhöhung seit 1977. Monsieur Vonnesch, merci beaucoup. Merci.